Der Lied, der ist einfach nur zum Freier, zum Updance und der ist Michael Vino und Michael Vengo gegen Jason und Charisse. Und ich habe jetzt schon gesagt, wie ich meine Gewinne und für die bücken wir jetzt dann mal einen Song. Oh, das ist ja lieb. Ja. Alles klar, wir gehen Party machen und hier ist Katy Perry mit Fire Run. Ja, danke schön. Vielen Dank. Vielen Dank.